Ich bin mit dem Yoldaş so gsi und ich habe nachgeschaut, zeig mal den Nippel, zeig den Nippel. Zeig mal, Mann. Und er so, nein, mal, häng, häng, häng. Und nachher ist er irgendwann auf sich ausgebrochen. Heb die Schnur oder ich fick dich vor deiner Freundin. Und du hast gern gehabt, kannst du sagen, was du Bro, ich habe mich die Augen kaputt gelacht, Bro. Yo, ganz herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Komm mit, wie in der letzten Folge schon angetönt. Heute gehen wir zu Kurz und Bündig. Das sind zwei Herren, die einen Podcast führen, genau gesagt zwei Kurden. Und mit Special Guest, also vielleicht steht es im Titel, vielleicht haben ihr es jetzt schon erlickt. Und sonst würde ich sagen, sehen wir das, wenn wir dort sind. Bis dann. Da passiert die Magic. Da passiert die Magic, ne? Konumı du special. Baby girl, you my motivate. You my motivation. Nur ein Blick hat gelangt. Du lässt mich die ganze Nacht wach. Hab das Gefühl, meine Zeit bleibt stehen. Du meinst, mir geht's langsamer. Was du mir antust, Baby. Nur schon, wenn mich anschaust, Baby. Für dich würde ich alles geben. Sag mir, wo du an bist. Komm mal, schau die Wife von mir. Gehst mit mir den Weg, dann gibt's auch kein Zurück. Ich hol mir die Welt für dich, oh. Deine Präsenz ist das, was ich brauch. Komm mal, schau die Wife von mir. Gehst mit mir den Weg, dann gibt's auch kein Zurück. Ich hol mir die Welt für dich, oh. Deine Präsenz ist das, was ich brauch. Girl, you my motivate. You my motivation. Wir rollen Easy, das so sie babe. No more depression. Sag, bist du ready für die Ori? Wie Kurz und Bündig. Es ist mir eine verdammte Ehre, Jungs. Schon sehr. Wirklich, und ich glaube, ja, Mann. Ich glaube, starten wir einfach das Shit. Ja, Mann, legen wir los und zersägen. Es hat ja schon gut angefangen mit dem Smirnoff. Wir sind wieder mal unscripted, Bro. Wir haben zwei Sachen. Tschüss, Bunny, wir sehen sich heute Abend. Bist schwach, wart immer Blick. Was machst du mit meinem Kopf, Fanny? Jeden Tag denk ich an dich. Komm mal, schau die Wife von mir. Gehst mit mir den Weg, dann gibt's auch kein Zurück. Ich hol mir die Welt für dich, oh. Deine Präsenz ist das, was ich brauch. Komm mal, schau die Wife von mir. Gehst mit mir den Weg, dann gibt's auch kein Zurück. Ich hol mir die Welt für dich, oh. Deine Präsenz ist das, was ich brauch. Girl, you my motivate. You my motivation. Wir rollen Easy, das so sie babe. So, ich habe einmal in der Oberstufe gelernt, obsolet, Bruder. Obsolet? Ja. What the fuck? Warte, bitte frag mich, was das heißt. Obsolet. Ey, obsolet ist doch so etwas wie so gleich, nicht? Gleichgültig. So, es ist Genau. egal. Obsolet. Bruder, Genau. obsolet. Ich meine, weißt du. obsolet Ah, ja, ist der das ist obsolet. Bruder, ja, genau, Bro. So. Wir sind am Reden, auf einmal sag ich, ah, Bruder, das ist obsolet, Mann. Was ist denn das? Und ich Was schaue sagst du nachher so? in die Gegend, so, wer checkt, keiner checkt, alle so. Ja, Bruder. Voll. Nein, Ja, das du meine ich sagst, so. Wir lernen ein Fremdwort, auf einmal benutzen wir sie in den Liedern, im Slang, Bruder. Ja, direkt zum Aber Zeigen. wir haben schon letztes Mal drüber geredet, Bro. Noch ganz kurz, Thema Musik. Okay. Wie haben der Mütter gefickt erstmal? Mit dem Lied Motivé? Ja, Also, Mann. wie haben der Mütter gefickt? Shoutout an Dardi, an Lee, er hat es produziert, oder? Yes. Winterthurer Legende, Bruder. Ja, Mann. 4-0-0. Ja, Mann. Der Dardi Grüß an Lee. Der Dardi hat Video gemacht. Genau. Ihr zwei habt zerrissen, Bruder. Ja, Sein und du. Ja, Mann. Und ich hatte dir das vorher schon erzählt, Bro. Du hast in Tös gelebt sogar, gell? Ja, ich bin im Kindergarten in Tös. Die Dort bist ersten du- paar Jahre habe ich da verbracht, in der Hood. Und dann sind wir auch ganz schnell wieder auf Wetzikon. Zu viel Ausländer da. Zu gefährliches Pflaster. Nein, auf jeden Fall, ja voll. Tös bin ich gewesen, schnell. Wenn ihr esset, esset ihr fertig und trinkt nachher oder Oh, das ist trinkt eine ihr, gute Frage. oder trinkt ihr während dem Essen? Bruder. Also, zum Klarstellen. Leute, die essen und nachher trinken, die haben ein, zwei Schuhe locker. Bro. Ja, schau ihn an. Oh mein Bro, bist du so ein? Bist recht so Bro, ein. Bro, wieso, Bro? Bro. Ich hab erst schon gesagt, so eine Frage so, wäre lustig zum Wissen wegen komischen Tick, aber ich will nicht noch mehr wissen von dir, Bro. Bro, für mich ist, Drück dich wenn nicht aus, das Bro. Trinken kommt, dann ist fertig mit Essen. Bei dir ist Trinken, bei mir ist Ziege, Bro. Wie meinst du Ziege? Bei mir ist wenn fertig gegessen und drauf, dann gibt es Ziege. Ja, dann gibt es eine Ziege. Ja. Aber ich rede von, wenn man isst, Und nebenbei trinkt, Bro. Wenn ich jetzt zum Beispiel einen Biss nehme und ich trinke, ich lasse essen. Also warte, wenn du Mac gehst, Bro, du gehst in Mac, bestellst Menü, du isst das ganze Mac fertig, Getränk am Schluss. Ja. Immer. Der Und Getränk jetzt am abbrechen, Schluss. oder was? Am Schluss ex ist der Getränk, Bruder. Bro, es Hast du gibt schon nichts mal Geileres, Bro, Hat er warte, schon mal warte, gemacht? warte, warte, es gibt nichts Geileres als vom Burger ein Biss nehmen, zwei, drei Pommes in Soße hindippen, ne, und einen Schluck Cola oder was auch immer. Nein. Bro, die Geschmacksexplosion. Nein, Bro, nein. Zuerst essen und nachher trinken, Bro. Essen und dann einmal rauslassen. Aber das ist wiederum schon etwas Krasses, der erlösende Gerbs nach Cola, Ey, Bro. Aber der ist eben nicht, wenn du die ganze Zeit trinkst. Ich tue eben halb trinken, und nachher tue ich wie du, wenn ich zu voll, tue ich so drei, vier Stück auf Ex, nachher kommt so ein bisschen so ein bisschen raus, weißt du? Ein bisschen wieder Platz für Dessert. Ja. Ja, Bro, ich bin eher der. Ich bin eher der Typ. Wollen wir weitermachen oder soll ich gehen? Sorry, Bruder. Was ist passiert, was? Schnell etwas müssen regeln. Du, Kann ich noch wir haben bleiben, jetzt, oder? Du hast jetzt gerade so kurz müssen etwas technische Störung. Ja, genau. Bro, ich verstehe es auch nicht, muss ich ehrlich sagen. Also ich bin einer, der immer trinkt während dem Essen. Ja, Mann. Okay. Aber weißt du was, mach dein Ding, Bro. Anscheinend mit deiner Taktik holst du Nummer 1 Hits, Bruder. Ja, nicht. Also vielleicht ist es auch das. Fangt mal an. Ich bin mit dem Yildiz so gewesen und ich habe nachgeschaut, ich so, zeig mal den Nippel, zeig den Nippel. Sag mal, Mann. Und er so, nein, mal, hang, hang, hang. Und nachher ist er irgendwann auf sich ausgebrochen. Heb die Schnur oder ich fick dich vor deiner Freundin. Du hast gerne gehabt, sag was. Bro, ich hab mich kaputt gelacht, Bro. Okay, hey, wir sind beim Ende angekommen von unserem Podcast. Langsam schon. Ja. Vielleicht, Bald. Bevor wir irgendwann fertig mal. machen, willst du uns noch eine Frage stellen? Wir haben die ganze Frage gestellt, Bruder. Ja, Bro. Ja. Arsch. Wie Haare. Ich will Arsch geben, ja. Aha. Sorry. Für dich, Mann. Wie und wann, also wie haben wir angefangen mit Kurz und Bündig? Das wäre so. Das ist eine Frage, die wir sehr oft bekommen. Okay. Wir haben es mal thematisiert kurz in wir den haben mal- ersten paar Folgen irgendwann. Aber hey, also erstmal eben der Kollege von uns, der Nedim, der, wo wir auch im Intro gehört, hat uns gesagt, machen einen Podcast und nennen es Kurz und Bündig. Und ich muss ganz ehrlich sagen, wäre der Name nicht so gut, ich hätte keinen Podcast gemacht. Krass, Ich sag dir okay. ganz Bro, ehrlich, der Name ist der, was Ready ins Rolle gebracht hat. Krass. so gebracht hat. Bro, und ich bin so gewesen, Bro, mein Leben lang immer, ich immer will irgendetwas machen. Weißt? Und ich habe jetzt so, ich habe meine Firma, die ich gegründet habe, eigentlich so, es ist so im Verkaufsprozess gewesen. Und ich habe wie nicht mehr viel zu tun gehabt gerade. Und ich habe dann gesagt, immer gesagt, Bruder, mach mal einen Podcast. Du weißt, wie das ist, so hocken wir an, machen wir, machen wir, machen wir, machen wir. Und irgendwie ist es einfach nicht, also wir haben nie etwas zustande gemacht. gekommen. Also Bro, ich habe so in Erinnerung, dass wir easy bei dir im Zimmer darüber geredet haben und wir so, ja, Bro, zu zweit vielleicht ein bisschen kritischer. Wenn du zwei bist und du mal jemanden rufst, dann ist so wie, oder zwei Personen mehr, dann ist wie so eine Gruppendynamik stimmt. Weil, Bro, wir haben, zu dem Zeitpunkt haben wir so ein bisschen andere Podcasts gelesen, wo regelmäßig auch Gäste dabei sind. Und wir haben dann gemerkt, haben wir so, Bro, bei diesem Podcast, wo Gäste dabei sind, ist so, leider 80% redet eine Person, dann, und die anderen 20% teilen sich auf die drei Personen auf. Und dann denken wir sowieso, Bro, es wäre halt schade, wenn wir so etwas machen, wo immer nur jemand redet und die anderen sind wie so einfach, wenn ihr lustig sind, dann lustig, wenn nicht, dann nicht. Und dann bin ich eines Tages, Bro, ich bin original so, da in das so Haus runtergelaufen. Der Junge so, komm aber, ich bin unten. Ich mit Kaffee in der Hand, Bro. Weißt du, der hat gesagt, komm da rüber, weißt du, chillen wir da. Ich laufe da runter, Bro, und ich sehe einfach in dem Zimmer nebendran ein eingerichtetes Zimmer mit Mic, mit Mischpult, alles. Alles schon ready. Und ich habe nichts dabei gedacht. Er so, es läuft, Bro, so nicht viel. Er so, ja, easy, ja, wir müssen wieder einen Podcast machen. Ich so, ja, wir haben es mal angesprochen, und dachte, wir machen es nicht. Er so, ja, okay, nehmen wir auf. Ich so, wie jetzt? Er so, ja, Bro, ich habe jetzt alles gekauft, Bro, wir sind ready, nehmen wir auf. Bruder, Krass, einfach, du bist einfach, ich hab einfach gemacht. gekauft, Bruder. Stark, 1600 Stutz an das Kind, Bro, habe ich ausgegeben. Ja, Bro. Ich habe Podcastmaterial angetan, ich gesagt, wir nehmen auf, Bruder. Und dann haben wir aufgenommen. Und die erste Folge, Bro, mir macht als Spaß, die erste Folge ist so brutal gewesen. Ja, so Mann. gut Es gewesen. ist so lustig gewesen, Bro. Und nach jeder, der bis jetzt dahin zugelassen hat, ich hoffe, ihr hört da noch weiter zu. Aber ab 1. August passieren zwei Sachen. Das erste ist, wir fangen an mit Merch. Wow. Genau, ihr werdet dann können Merch kaufen. Ihr Wir werdet nehmen euch professionell aus. Ihr werdet es auf unserem Kanal sehen. Und das Zweite ist, Serhat, was machen wir jetzt? Wir gönnen uns eine Sommerpause. Kreative Pause. Bro, seit ich in diesem Kunstbusiness bin, es ist so geil, wenn du kannst sagen, ich mache Kreativitätspause. Brutal. Check, Es und klingt jetzt eben machen wir- geil, Alter. Dann sind Ferien gerade anders. Ab 1. September, wenn wir nicht Mütter ficken, dann ficken wir spätestens dann. Geil, Alter. Genau, also nochmal einfach gesagt, wir sind einen Monat in einer Kreativpause. Das heißt, das ist die letzte Folge für einen Monat. Folge 22, ein Monat Pause. Und dann Folge 23. Vielleicht machen wir auch Staffel 2 dann. Checkst? Vielleicht auch Season 2, wer weiß. Wenn so irgendwie kannst Geld machen. Voll. Keine Ahnung, Bro. Bro, du kannst das Intro. Yes. Wir haben aber auch ein sehr geiles Outro. Okay, Gut gesagt. Geben wir ihm. Gib dir das. Wir geben ihn. One Love. Danke vielmals fürs Zuhören, wie immer. Wir sind kurz und mündig. Das mal mit. Ja, Z, Zebedi, Zeb, der Ficker von den Fickers. Und ja, Druck das Outro, Brüder. Bevor es schlimmer wird. Also, die Folge ist im Kasten. Ihn kann ich ja jetzt zeigen, wegen wenn mein Video rauskommt, dann habt ihr die Folge eh schon gehört, wenn ihr kurz und bündig hört. Und Josh, willst du noch etwas sagen? Ja, Mann, mein Name ist Josh oder Jodas von Kurz und Mündig. Wir haben mit dem EAZ zusammen die Folge aufgenommen. Was läuft? Alles fresh bei euch? Und wir gehen in die Sommerpause rein. Wir sind 4 Wochen lang kommt keine Folge mehr. Aber es kommt Content, unter anderem vom Book of Fisi, von unserem Bruder. Also danke nochmal vielmals, dass ich da Danke, dass du kommst, Bro. Und vor allem, wir droppen Merch, Mann. Schaut rein. Danke euch. Peace. So, das soll es gewesen sein mit der zweiten Folge «Komm mit». Ich hoffe, euch hat es gefallen. Lasst sehr gerne ein Like, ein Abo und einen Kommentar. Checkt die Jungs aus auf Social Media. Ich habe alles unten verlinkt. Schreibt mir rein, zu wem soll ich als Nächstes gehen, was wollt ihr sehen. Und dann würde ich sagen, sieht man sich, wenn es wieder heisst. Oh, der Book of Fies ist drin, Jungs!